Heute sagen wir dem Quietschen und Knarzen im Camper den Kampf an. Und wir suchen vor allem die Ursachen und bekämpfen sie. Und dabei will ich auch schon mal teasern, WD-40 ist meiner Meinung nach nicht das Allheilmittel. Und wenn dich das alles interessiert, dann würde ich sagen, bleib sehr gerne dran. Ja, und damit ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video bei Fan4Van. Mein Name ist Markus und heute geht es um ein sehr unangenehmes Thema. Es geht um das Quietschen und das Knarzen im Fahrzeug, vor allem während der Fahrt. Und wer meinen Kanal kennt, der weiß es schon. Es gab dazu schon mal ein Video, das blende ich sehr gerne hier oben ein. Wer es noch nicht kennt, der mag es sich sehr gerne anschauen, denn das hier baut ein bisschen darauf auf. Und wenn ihr sowas auch weiter nicht mehr verpassen wollt, by the way, dann könnt ihr sehr gerne diesen Kanal abonnieren. Vergesst nicht, die Glocke zu drücken, denn dann werdet ihr sofort informiert werden, so wie heute zum Beispiel ein neues Video rauskommt. So, und worum geht es aber jetzt heute in diesem Video? Das will ich euch erklären. Und zwar im ersten Teil, da gucken wir uns nochmal, wie ich überhaupt diesen Fehler finde. Also wie grenze ich ihn ein? Wie suche ich ihn? Denn ihr kennt es wahrscheinlich alle, ihr fahrt los und dann hört ihr es und ihr wisst aber nicht hundertprozentig, wo kommt es her. Im zweiten Teil schauen wir uns dann nochmal den Möbelbau an und zwar ganz genau Scharniere. Da gehen wir nochmal speziell auf Scharniere ein. Und in den dritten Teil, da kommen wir fließend rein, denn es gibt bei mir jetzt in diesem Fahrzeug zum Beispiel Verschalungen, die vielleicht auch wieder mal ein bisschen knarzen können und quietschen können. Und da zeige ich euch einen ganz tollen Tipp. Und da geht es vor allem um diese Dingerchen, WD-40, Silikonspray und Teflonspray. Was sind die Unterschiede und warum ist vielleicht WD-40 gar nicht so gut, wie wir immer denken oder wie uns immer und überall suggeriert wird? Das schauen wir uns dann im letzten Teil an. Und jetzt würde ich sagen, nicht mehr lange gebabbelt, wir sagen dem Quietschen den Kampf an. Und du bist dabei. Viel Spaß bei diesem Video. Im allerersten Schritt kümmern wir uns erstmal darum, das Quietschen und Knarzen zu lokalisieren. Also wo kommt es überhaupt her? Wo ist die Quelle? Und da ist das Allerwichtigste, dass ihr erstmal ausschließen könnt, dass es von eurem Inventar ist, also von den Sachen, die ihr mitnehmt. Denn bei mir zumindest ist es ganz oft so, dass ich mich furchtbar aufrege und mir denke, oh, und dieses blöde Auto und wie kann man nur? Und am Ende liegt das Problem zwischen meinen Ohren, weil ich es einfach wieder falsch verpackt habe und mitgenommen habe. Ganz ekelhaft ist zum Beispiel Folgendes. Und zwar so Plastikgebinde. Ich habe zugegebenerweise immer so Notrationen an Bord und das sind in der Regel immer Plastikflaschen, weil ich das am Ende immer noch am angenehmsten finde im Fahrzeug im Sinne von Scherben, Bruch und so weiter. Aber dieses Geknarze, hört ihr das? Das ist so ganz ekelhaft und das hörst du durch jeden Schrank und durch jeden Kühlschrank. Glaub mir, ich weiß, wovon ich rede. Deswegen packe ich die Flaschen hier immer raus und wickel diese dann in irgendwelche Tücher, die ich dabei habe, damit eben dieses Plastik nicht mehr auf dem Plastik reiben kann. Und so verstaue ich die dann in meinem Fahrzeug. Das ist ein bisschen nerdig, aber glaub mir, es ist für mich zumindest ein Segen. Ich bin mir sicher, von hier kommt es irgendwo. Aber meistens täuscht man sich. Ich gehe wirklich das ganze Fahrzeug durch und schaue mir mal ganz lapidare Sachen an. Ist es vielleicht das Türscharnier, das irgendwie knarzt? Sind es die Schubladen, die knarzen können? Und gehe das ganze Fahrzeug durch und mache das wirklich erstmal im manuellen Test. Denn es ist leider oft so, dass sich im Endeffekt herausstellt, dass das Geräusch nicht daher kommt, wo ich es zu Anfangs vermutet habe. Ja, und bei mir geht es jetzt weiter nach hinten. Ich schaue mir jetzt auch jede Schranktür an, vor allem die Scharniere. Hier ist hier irgendwas, aber vor allem auch der Verschluss, wenn es zu ist da irgendwas. Und dafür nackle ich auch immer so ein bisschen und verschränke in Anführungsstrichen so ein bisschen die Türe, denn das ist ja genau das, was während der Fahrt passiert. Hier haben wir wie gesagt nichts. Oh, aber hier... Hört ihr das? So, und jetzt fange ich nicht gleich an, überall an den Scharnieren rumzuschreiben und das irgendwie an den Einstellungen etwas zu ändern, sondern ich mache jetzt weiter in meinem Ausschlussverfahren. In meinem Fall gehe ich davon aus, dass hier der Abstand wahrscheinlich ein bisschen zu groß ist zwischen dem Verschluss und der Türe selber. Und deswegen werde ich jetzt einfach mal ein bisschen gegenspannen und ich packe bei mir hier einfach mal ein Mikrofasertuch rein. So, sodass das fest sitzt. Und wenn ich jetzt hier nackle, merkt ihr schon, ist nichts mehr. Da habe ich kein Geknarze mehr. Und so mache ich das jetzt hier überall. Ihr seht hier überall so kleine Mikrofasertücher, die spanne ich hier rein. Ja, und schaut mal, und wenn es total ekelhaft ist mit dem Knarzen und ihr auch mit den Tüchern nicht mehr Herr werdet, dann könnt ihr euch auch anders behelfen. Ihr könnt das versuchen hier auszuklipsen. Bei mir geht das super einfach. Zur Not müsst ihr es einfach abschrauben. Und dann nehme ich ein bisschen Gaffertape und klebe das tatsächlich so über das Scharnier, dass ich das während der Fahrt nicht bewegen kann. So, und das wäre dann auch noch mal eine Möglichkeit für das Ausschlussverfahren.
So, und jetzt könnte ich natürlich sagen, wieso macht denn der sich so einen Aufwand? Ich schicke da einfach meine Frau hinter und während ich fahre, soll die mal ein bisschen gucken, wo es da knarzt. Klar, kann man machen. A, habe ich keine Frau dabei, weil ich zu 95% immer alleine hier im Fahrzeug unterwegs bin. Und B, ist es halt auch ein bisschen gefährlich, denn bei mir fängt es immer so bei 90, 100 km/h auf der Autobahn fängt es an zu knarzen. Da will ich keinen haben, der hinten rumläuft. Das ist eigentlich der eigentliche Grund, der da dahinter steckt. Wenn ihr jetzt von der Probefahrt zurückkommt und ihr habt keinen Quietsch mehr, gibt es jetzt schon mal einen ordentlichen Grund zu feiern. Und damit wir das Ganze jetzt noch richtig schön machen, gehe ich jetzt weiter und ich grenze es jetzt bei mir aus. Das bedeutet, ich nehme die erste Türe, nehme das Tuch raus, gehe wieder auf Probefahrt. Nackelt es immer noch nicht, weiß ich, die Tür war es nicht. Und so mache ich das, bis ich es dann wirklich gefunden habe. Ich habe also jetzt meinen Übeltäter gefunden, das ist er hier. Und bei mir wird wahrscheinlich das Problem sein, dass der Abstand hier zu hoch ist. Also wenn ich das verschließe, hat die Tür noch zu viel Spiel. Das bedeutet, bei mir ist das eine Einstellungssache. Ich kann das hoffentlich durch die Scharniere einfach wieder so einstellen, dass die Tür nicht mehr so viel Spiel hat und deswegen auch nicht mehr ins Knarzen kommt. Wenn ihr solche Einstellungsgeschichten habt, dann habt ihr vielleicht im besten Fall noch irgendeine Beschreibung bei eurem Fahrzeug mit dabei, wie ihr welche Schraube betätigen sollt. Es ist aber am Ende auch nicht schwierig. Ich glaube, man sollte halt einfach nur ein bisschen Gefühl zeigen, übertreibt es nicht, sondern testet euch da langsam ran. Und eins habe ich auch immer gelernt: Gerade beim Möbelbau im Wohnmobil geht nichts mit Gewalt. Im Gegenteil, das ist alles sehr filigran, deswegen geht da auch behutsam mit eurem Fahrzeug um. Sollte es aber nicht eine Einstellungssache sein, gibt es noch eine zweite Möglichkeit, denn Scharniere können auch einfach knarzen mit der Zeit. Das heißt, sie wollen geschmiert werden und darum kümmern wir uns jetzt im nächsten Schritt. Kommen wir jetzt erstmal zur Theorie. Womit schmiere ich denn überhaupt? Und ganz viele sagen ja, WD-40 ist das Wundermittel, das Allerheilmittel. Und es steht ja auch drauf, Multifunktionsspray beseitigt Quietschen, verdrängt Feuchtigkeit, reinigt und schützt, lockert verrostete Teile und so weiter. Aber eines ist mal ganz klar, WD-40 Multifunktionsspray ist kein Schmiermittel, sondern es löst eben verrostete Teile zum Beispiel. Es löst Schmutz und so weiter. Es vertreibt Feuchtigkeit. Also es sind alles Eigenschaften, die erstmal alle nicht schmieren. Damit kann ich erstmal eine Kette zum Beispiel sauber machen oder irgendeinen mechanischen Gegenstand säubern, aber danach muss geschmiert werden. Deswegen hat bei mir WD-40 im Auto eigentlich nichts verloren, denn mein Auto ist noch so jung, da rostet hoffentlich noch nichts. Ja, aber was nehme ich denn nun her? Und da habe ich jetzt bei mir im Fahrzeug zwei Sprays, einmal ein Silikonspray und einmal ein Teflonspray. Eigentlich brauchst du nur eins. Und wenn ihr mich fragt, dann würde ich sogar eigentlich eher das Teflonspray nehmen. Was ist jetzt aber der Unterschied? Also, Silikonspray basiert auf Silikonöl, ist also auf Ölbasis hergestellt. Teflonspray wiederum ist eigentlich ein Kunststoff. Viele Hersteller schreiben das sogar drauf, PTFE. Darum geht es hier bei diesem Spray. Das ist also ein Trockenschmiermittel. Und deswegen priorisiere ich auch dieses Teflonspray. Diesen Kunststoff, der sieht dann aus wie so ein weißes Wachs im Prinzip, wenn man das drauf sprüht oder reinsprüht. Und der Vorteil ist eben, dass es nicht so tropft. Beim Öl kann es dann schon mal schnell tropfen und gerade bei der Schranktür über dem Bett möchte ich es ungern machen, weil ich möchte das Öl eben nicht in meinen Schrank laufen haben, also gerade bei meinen Hängeschränken schon gar nicht in mein Bett laufen haben. Und deswegen priorisiere ich hier eben immer dieses Teflonspray. Schreibt aber auch sehr gerne in die Kommentare, welche Erfahrungen ihr gemacht habt. Welches ihr da nehmt, kann ich euch nicht sagen. Es gibt da zig verschiedene Hersteller. Ich habe hier mal so ein furchtbar teures Geschenk bekommen, aber ich glaube, das braucht es gar nicht. Es gibt so große Dosen, es gibt kleine Dosen und ich nehme halt immer sehr gern die kleinen Dosen mit. Jetzt kann ich das, wie ich schon gesagt habe, eben einmal hernehmen, um Scharniere wieder entsprechend zu entquietschen und die einfach wieder zu schmieren und zu fetten. Aber es sind jetzt auch eben gar nicht immer nur die Scharniere, sondern das können hier auch im Fahrzeug überlappende Kunststoffteile sein, die du oft im Wohnmobil findest. Und da kannst du dir eben auch mit diesen Sprays behelfen. Und da habe ich am Anfang selber gar nicht dran gedacht, deswegen wollte ich euch diesen Tipp unbedingt noch mitgeben. Hier in diese Rille zum Beispiel, klar, da reiben eben diese verschiedenen Kunststoffe aufeinander und das kann zu Quietschen führen. Und wenn du hier jetzt ganz vorsichtig was reinsprühst, kannst du das damit schon mal beheben. Und ich habe da auch die besten Erfahrungen wirklich mit dem Teflonspray gemacht, weil ich das Gefühl habe, dass das langanhaltend ist. Wenn du jetzt aber nicht genau weißt, was dahinter ist, bin ich am Anfang auch oft so vorgegangen, dass ich einfach nur ein bisschen Silikonspray auf ein Küchenkrepp gepackt habe und mit dem Küchenkrepp dann hier runtergegangen bin, so lange, bis es dann eben nicht mehr knarzt und quietscht.
Und jetzt obliegt es euch natürlich, ob ihr weiterhin mit den Mickey-Mäusen fahrt, was natürlich je nach Reisebegleitung auch eine durchaus akzeptable Lösung sein kann, aber das ist ja wieder ein anderes Thema. Oder ob ihr wirklich dem Quietschen und Knarzen im Fahrzeug den Kampf ansagt. Ich hoffe, das Video hat euch ein klein bisschen geholfen. Wenn dem so ist, dann lasst sehr gerne ein Like da. Wenn ihr noch weitere Tipps habt, wie gesagt, ich habe auch schon ein anderes Video dazu gemacht, dann aber sehr gerne ab damit in die Kommentare, denn das hilft ja nicht nur mir, sondern der gesamten Community. An der Stelle herzlichen Dank und die besten Hinweise, die bringe ich dann natürlich nochmal auf meine Webseite und da findet ihr auch nochmal alles übersichtlich in Schriftform. Ja, und ansonsten würde ich sagen, ihr wisst es ja, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, sehr gerne den Kanal abonnieren. Drückt auch die Glocke, denn dann werdet ihr sofort informiert, wenn es hier auf dem Kanal ein neues Video gibt rund um das Thema Camping. Und jetzt würde ich sagen, wünsche ich euch, egal wohin auch immer ihr reist, vor allem knarz- und quietschfreie Reisen und kommt mir vor allem sicher und glücklich wieder zurück. Dann sehen wir uns nämlich beim nächsten Video wieder. Da freue ich mich drauf. Bis dahin, alles Gute und danke fürs Zusehen. Euer Markus. Und ich genieße jetzt die Ruhe. Ciao, ciao.